Hau ab, Mann! Hallo, Ego! Na, verpiss dich! Hau ab! Hau ab! Komm her! Komm! Komm her! Nein, komm her! Ich tu dir nichts! Geh weg, Mann! Scheiße! Ich bin dein Freund! Komm her! Ich hab einen Freund, namens Emilio Olive. Doch das Problem an der Sache ist, den kann nur ich sehen. Jetzt schwing mich dazu, Dinge zu tun. Lass dich kaputt und verschwindet in Nu. Hey, Emilio, sag doch, was willst du von mir? Jetzt schwing mich dazu, klein Kind, ein Weihnachtsbaum. Die Hand zu brechen, mit dem Mimer-Spiritus, weiße Kühe in Brand zu setzen. Zum Mittag krieg ich von ihm jeden Tag Hühnerleber. Und ich soll Jay ständig Scheiße in den Kühlschrank legen. Ich soll von Emilio, dem Partystar, das Song kopiert. Mich vor den Fans ersetzen, um zu Ali Schwarzer abonnieren. Ich soll saufen und mit Edwin Stäuber kiffen, nackt auf der Straße tanzen. Und Lieder von den Backstreet Boys singen. Wie in Emilio hab ich jetzt schon graue Haare. Und ich muss eigentlich gegen Winter draußen schlafen. Ich muss mit ihnen ständig auf ne Motto-Party. Wenn ich leide, als Tim Helzer oder als Bob Marley. Ich muss von Emilio barfuß zu Schämen laufen. Meine eigene Piste kriegt nur Tage von Ferienrauchen. Ich krieg von ihnen Müll, ein Milch mit Wack der Feige. Und muss ne bändigen Tauben den Kopf abbeißen. Emilio, mein täglich, ich bin kein verrückter Typ. Und er ist fest der Meinung, dass es ihn wirklich gibt. Yo, verpiss dich, du Wichser, ey. Ich hab recht genug von dir. Hey, Emilio, sag doch, was willst du von mir? Ich hab ein Freund namens Emilio Olive. Doch das Problem an der Sache ist, den kann nur ich sehen. Ich kling mich dazu, Dinge zu tun. Lass dich kaputt und verschwindet in Nu. Hey, Emilio, sag doch, was willst du von mir? Tata, da bin ich wieder. Oh, f*** dich, Alter. Nein, hast du mich vermisst? Nein, Mann, hab ich nicht, Mann. Verpiss dich. Warum nicht? Ey, ich hab zu tun. Ich hab jetzt echt keine Zeit, Mann. Du wies mal, ob du sagst, verpiss dich. Stell dich nicht an. Komm, komm. Oh, scheiße. Pass auf, ey, pass auf. Ich mach ne Pause. Ja. Pass auf, hör zu. Ja. Ey, Emilio, du wolltest mal rappen, ja? Ja, wollte ich. Pass auf. Ich geb dir ein Beat, du spittest mal was. Ja, mach einfach mal irgendwie. Weißt du, ich rapp mal irgendwie ein bisschen was. Pass auf. Geh mal an die Booth, ich geb dir ein Beat und du spittest was. Ja, hier rein. Ja, okay. Pass auf, geh mal rein. Ich bitte, okay. Pass auf, warte. Okay, Emilio, hörst du mich? Ja, ich hör dich. Okay, alles klar. Pass auf, ähm. Hörst du dich selber gut so? Ja, das geht, doch. Geht, ähm. Ist der Beat laut genug? Nee, lauter, viel lauter, Mann. Lauter? Ja, lauter. Noch lauter. Ja. So, jetzt soll ich rappen? Oh, je. Okay, pass auf. Hey, ich bin Emilio, ich komm aus dem Wunderland. Ich bin Sunnyboy und mein Alter, das ist unbekannt. Mein Leib gerieh ich Preise, Bären und Jägerschnitte. Meine Hobbies, Ego, Äger, Nebenwahl, Klebeschnüffeln. Stopp. Ey, was denn? Was? Ey, wenn du irgendwas rappst bei mir, Alter, dann halt mich doch da raus aus deiner Scheiße. Warum? Ja, nix. Du bist mein Hobby, Mann. Also komm, nächsten Tag noch mal von vorne. Und halt mich da raus. Ja, ist ja gut, Mann. Yeah. Oh, je. Ich bin mit meinen Herzen nur abhängen und koks, nicht vom Marschchirurg. Man hat mir die Lizenz entzogen. Ich will mehr geficken und finde alle Scheiße und mein kompletter Style wird von Ego-Trip gebreitet. Stopp, ey. Was denn? Hörst du mir nicht zu, du Wichser? Was denn? Ja, was, was denn, Mann? Rede nicht rum, ey. Ich hab gesagt... Was? Rede nicht über mich, hab ich gesagt, Mann. Ja, hab ich doch nicht. Ja, was, ey. Ich hab gesagt, du sollst meinen Namen nicht da drinnen in deine Scheiße verheißen, Mann. Warum was für Scheiße, Mann? Das ist die Wahrheit. Was ist die Wahrheit? Mann, du rappst vielleicht mal 14 Tage, oder wie du bist, Alter? Ach, lüge doch nicht, Mann. Du bist einfach nur auf dein Style, Mann. Was denn? Ja, ja, dann... Ich hab wirklich die Idee schon, dass du mal was aufnehmen kannst, und so, weißt du, du willst ja helfen, und du pittest, Alter, du gibst mir jeden dritten Arsch, Alter. Was soll denn das, Mann? Ach, halt mir ab, jetzt. Meine Fresse, Alter. Okay, noch einen, komm. Ja, komm, einen. Exakt. Ja, Emilio, Alter. Oh, je. Ja, stimmt. Ich hab damals schon den Start betrogen. Ich bin total asozial und war schon immer arbeitslos. Ich hab kein Geld und muss immer Egos Kippen rauchen, denn der dumme Bengel musste mir ja an Feuer klauen. Ey, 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 ey. Was denn? Pass mal auf, Essens, wieso rauchst du meine Kippen und die Fraschen? Weil ich kein Geld hab, ich bin arbeitslos. Wieso hab ich dir auch an Feuer geklaut, Mann? War das mein Titel, Mann? Meiner? Ja, was? Wie, hab ich... Ey, was? Hallo, der Titel, der steht schon bestimmt, was weiß ich, Mann. Da, vor einem Jahr hab ich... Ja, und? Da wollte ich auch schon dabei werden, da hatte ich jetzt schon. Nein, ich hab recht, komm, lüg mir die an. Ja, was, ich bite, Ess, bite ich dann style und klau deine Titel, würdest du mich jetzt verarschen, oder was? Ja, natürlich. Ey, du, beides musst du machen, ich bin dein Vorbild. Sag's, Alter. Warte, was? Noch einmal, ey, irgendwann, hier, ne? Ja, komm, komm. Wichser, Alter. Boah, ich bin froh, wenn ich mich verpisst, ey. Wohin war... Oh, komm, ey, komm, alles cool. Einen noch. Oh, je. Was auf. Würde das nicht stimmen, würdest du dich nicht aufregen und mich nicht am Himmel und mir meine Eier kneten. Holiday Emilio, ich bin reif für die Insel. Kids wollen rappen wie ich und sie beiten mein Lisbeth. Ey, du, Victor, ich schwör, ich komm rüber, ich greife dir den Arsch auf. Du, Victor, ich bring dich um, ich bring dich um. Alles cool, alles cool. Ey, ey, nein, Mann. Ey, was hast du vor, Mann? Ey, ey, ey. Oh, Scheiße. Was hast du vor, Mann? Du, Victor, ein Kreis in den Arsch. Komm, komm her, komm her. Ich will dich, ich will dich. Ich will dich. Lass weg. Komm her. Ich bring dich um, du Wichser. Ich bring dich um, ich bring dich um. Komm her. Ich bring dich um, ich bring dich um. Du Wichser, Alter. Du, Wichser, du quer ihr wohl eins klauen und sonst was. Komm her, du Spinner, Alter. Was macht denn, Mann?